let me be fair die ersten acht schritte wir setzen den rechten fuß vor den linken mit den linken machen wir ein point zur seite den linken fuß vor den rechten setze mit den rechten fuß ein point zur seite jetzt folgt eine jazzbox cross den rechten fuß über den linken kreuzen den linken fuß nach hinten rechts zur seite und den linken fuß kreuzen wir über den rechten diese acht schritte noch einmal 1 2 3 4 5 6 7 8 die nächsten acht schritte ist eine wehfreie den rechten zur seite die linken dahinter den rechten zur seite den linken fuß über den rechten kreuzen jetzt folgt ein seidrock mit rechts den rechten fuß zur seite gewichtswechsel wieder zurück den rechten fuß über den linken kreuzen und ein schritt halt diese acht schritte noch einmal das war der ausgangspunkt 1 2 3 4 5 6 7 8 und alles von vorm 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 die nächsten acht schritte wieder eine wehfreie diesmal nach links links zur seite links zur seite rechts rechts dahinter links zur seite den rechten fuß über den linken kreuzen ein seit rock mit links den linken fuß zur seite gewichtswechsel wieder zurück und gleich den linken fuß über den rechten kreuzen ein schritt halt noch einmal 1 2 3 4 5 6 7 8 und alles von vorm 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 die nächsten acht schritte ein rock vorwärts mit rechts den rechten fuß nach vorm gewichtswechsel und zurück jetzt folgt eine halbe rechts drehung wir setzen den rechten fuß nach vorn ein schritt halt ein rock vorwärts mit links den linken fuß nach vorn gewichtswechsel und zurück und jetzt machen wir eine vierte links drehung setzen den linken fuß zur seite und ein schritt halt diese acht schritte noch einmal 1 2 3 4 5 6 7 8 und alles von vorn 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 in diesem tanz gibt es auch eine brücke und zwar in der fünften runde ich zeige jetzt die fünften runde 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 und alles von und hier ist kein halt sondern wir setzen den linke runden 0 1 2 3 4 5 6 7 8 und hier ist kein halt sondern wir setzen den linken fuß zu seite ab und die fünfte runde endet die und fängt von vorn wieder an noch einmal 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Hier endet die fünfte Runde. Abbrechen und von vorn wieder beginnen. Und jetzt viel Spaß beim Tanzen.